Hallo zusammen! Heute möchte ich euch zeigen, wie ich mich für meinen bevorstehenden Urlaub vorbereite. Besonders wenn es ums Filmen geht. Da ich nicht mit einem Selfie-Stick herumrennen möchte, habe ich mir überlegt, wie ich eine Actioncam oder eine kleine Kamera praktisch befestigen kann. Die Lösung ist eigentlich ganz einfach und kostengünstig. Ursprünglich wollte ich eine Actioncam für 90 € kaufen, aber nach einigen Tests war die Bildqualität der Actionkameras, die ich mir angesehen habe, leider nicht überzeugend. Da ich bereits einige gute Kameras, darunter auch eine Lumix besitze, wollte ich diese nutzen. Die Lumix ist zwar etwas größer, aber sie liefert exzellente Videoqualität und ist relativ kompakt, sodass ich sie in der Tasche verstecken kann. So, nun kommt die Lösung für meine Kamerabefestigung. Für meinen Trip nach Sao Paulo, Brasilien, wollte ich eine einfache, aber effektive Möglichkeit finden, die Kamera zu befestigen. Statt teurer Kameragurte habe ich eine kreative Lösung entwickelt. Materialien, Kabelbinder, wiederverwendbar, bekommt man zum Beispiel bei Aldi für wenige Euros. Ein stabiler Gürtel, den ich bei Kik gekauft habe. Wie habe ich es gemacht? Ich habe die Schlaufen an der Seite der Kamera entfernt und durch Kabelbinder ersetzt. Die Gürtel habe ich durch die Kabelbinder gefädelt und die Kamera daran befestigt. Die Kabelbinder sind auch wiederverwendbar. Dann habe ich die Kabelbinder durch den Gurt gezogen und habe die Kabelbinder mit der Kamera befestigt. Das Ganze funktioniert wie ein Brustgurt, den man festziehen kann. Es hält die Kamera sicher und ermöglicht eine stabile Aufnahme. Diese Lösung ist nicht nur günstig, sondern auch sehr flexibel. Man kann die Kamera sowohl am Brustkorb, an der Taille, am Bein oder sogar am Kopf tragen, je nach Bedarf. Ich persönlich finde die Brustkorbposition am besten für stabile Aufnahmen, ohne viel aufzufallen. Vorteile: Mit dieser Methode spare ich eine Menge Geld, das ich sonst für teure Kameragurte ausgegeben hätte oder für Kameras. Die Lösung ist einfach umzusetzen und funktioniert hervorragend. Ihr könnt sogar ein altes T-Shirt verwenden, ein Loch reinschneiden und die Kamera durchstecken, wenn ihr das bevorzugt. Ich hoffe, euch gefällt diese Idee und sie hilft euch bei euren eigenen Projekten. Abonniert den Kanal, um keine weiteren Tipps und Videos zu verpassen. Danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis bald. Ciao, ciao.